Soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Pits ready. Ist jetzt Fünfter, weniger als 3 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. Emerson Fittipaldi. Hat soeben die schnellste Rundenzeit unterboten. Pits ready. Ist jetzt Fünfter, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Sechster. guiding you. Hat sich seinen Heckflügel abgerissen. Reißaufhängung ist gebrochen. Hat seinen Frontspoiler verloren. donna esulta. Ogni turba è una battaglia, ogni vittoria è un sole che brucia.